er ritt auf seinem pferd schneefuß an der grenze zwischen waldgebirge und steppe entlang immer weiter nach norden denn so viel wußte er daß er hier irgendwo auf die ansiedlung von arnys leuten stoßen mußte schon viele wochen war er in dieser unwirtlichen gegend unterwegs und er konnte sich nicht mehr erinnern wie viele tage es her war daß er sein letztes stück brot gegessen hatte nur mit mühe hielt er sich noch im sattel und suchte verzweifelt den horizont nach dem rauch aus den hütten von arnys leuten ab während dem westen die sonne schon hinter den bewaldeten hängen des gebirges untertauchte in seiner verzweiflung zog er seine silberne flöte hervor setzte sie an die lippen und rief um hilfe herbei herbei in steppe und wald wer immer es sei er komme bald ob amsel ob kröte ob eeselein erfolge der flöte und finde sich ein denn ich trage den stein als er die flöte absetzte antwortete dicht über seinem kopf ein vertrauter dreiklang er blickte hinauf und sah auf dem untersten zweig einer birke die amsel sitzen hast du dich wieder einmal verlaufen sagte sie hier in diesem fremden land kann ich dir den weg nicht zeigen ich habe immer nur gewusst in welcher richtung es zum haus deines großvaters geht aber dorthin willst du jetzt wohl nicht reiten denn du hast anderes im sinn willst du mir nicht helfen fragte lauscher ich kann nicht sagte die amsel es wird schon dunkel und in der nacht fürchte ich mich ich werde mir jetzt einen hohen zweig als schlafplatz suchen reite nur weiter du wirst schon irgendwo ankommen sie flötete noch einmal ihren dreiklang flog hinüber zum wald und tauchte im dunkel der baumkronen unter da trieb lauscher sein pferd weiter und ritt den weg zwischen steppe und berghang entlang bis der letzte streifen abendrot über den wipfeln verblasste finsternis kroch über den himmel heran und er wußte nicht war es nacht die hereinbrach oder stieg ihm seine schwäche schwarz vor den augen auf er hielt sein pferd wieder an und rief zum zweiten mal um hilfe herbei herbei in steppe und wald wer immer es sei er komme bald nicht amsel doch kröte und esellein ach folgt meiner flöte und findet euch ein denn ich trag den stein kaum hatte er zu ende gespielt raschelte es vor den hufen von schneefuß im gebüsch und die kröte kroch hervor weißt du nicht mehr weiter lauscher sagte sie kichernd daß du so erbärmlich um hilfe rufst ich dachte du wolltest es aus eigener kraft zu etwas bringen hat dir das bisschen hunger schon den mut genommen du wirst noch viel schlimmeres elend ertragen müssen wenn du dein ziel finden willst willst du mir nicht helfen fragte lauscher ich kann nicht sagte die kröte weiß ich denn worauf du aus bist außerdem krieche ich viel zu langsam als dass ich dir hilfe holen könnte da musst du dich schon auf dein pferd verlassen reite nur weiter du wirst schon irgendwo ankommen die kröte blickte ihn noch einmal mit ihren schönen goldaugen an dann schüttelte sie den kopf und kroch langsam davon lauscher schaute ihr nach bis sie zwischen den breiten huflattig blättern am wegrand verschwand als er sein pferd im schritt weiter gehen ließ konnte er vor den hufen kaum noch den weg erkennen im osten breitete sich die endlose steppe aus und verschmolz mit dem schwarzen nachthimmel lauscher starrte hinaus in die finsternis um irgendwo ein licht den widerschein eines feuers zu entdecken doch es flimmerte vor seinen augen waren das sterne die in flammenden bogen über den himmel zogen oder in seinem hirn kreisten schwindel erfasste ihn er wankte und glitt aus dem sattel während schneefuß neben ihm stehen blieb und sein gesicht mit schnaubenden nüstern betastete mit letzter kraft setzte lauscher noch einmal seine flöte an die lippen und rief zum dritten mal um hilfe herbei herbei in steppe und wald wer immer es sei er komme bald weder amsel noch kröte doch mein eeselein komm folge der flöte und finde dich ein denn ich trag den stein in den letzten ton der flöte mischte sich schon das trappeln von hufen das sich von der steppe her näherte lauscher öffnete die augen und sah seinen esel in gestrecktem galopp heranspringen er flog in kühnem satz über die letzten büsche und bremste dann seinen lauf so jäh daß schneefuß erschreckt zur seite tänzelte da bist du ja endlich jalf sagte lauscher willst auch du mir nicht helfen jalf stieß einen wilden eselsschrei aus und sang ich folge der flöte und helfe dir bald eh morgenröte steigt über den wald wer immer es sei dein eeselein das holt ihn herbei vor der sonne schein denn du trägst den stein dann lauf schnell und suche arnis leute sagte lauscher damit ich hier nicht hungers sterben muß jalf nickte dreimal zum zeichen daß er verstanden hatte und preschte ebenso schnell davon wie er gekommen war das getrappel seiner hufe entfernte sich rasch und verklang in der ferne lauscher ließ sich ins gras zurücksinken schloss die augen und lauschte hinaus in die nacht da war der wind der sirrend durch das steife steppengras strich und dann raschelnd in das laub der bäume am waldrand fuhr hohes sirren und schwirren und dann wieder tiefes brausen und rascheln das klang wie ein gespräch zwischen frauen und männern je länger er zuhörte desto deutlicher glaubte er stimmen zu vernehmen und nach und nach auch einzelne worte zu verstehen von der steppe her klang es hier liegt einer der ist in die irre geritten bis sich ihm die sinne verwirrten wisst ihr wer es ist und vom wald her kam die antwort rasch wollte er hoch hinaus aber draußen wo unterm nachtsturm die bäume rauschen hält er es nicht aus in das rauschen mischten sich jetzt wieder die hellen stimmen der steppe wird er hilfe finden ehe die gestirne am himmel schwinden und wieder antwortete der bald aus arnies haus laufen männer heraus haschen nach geulen füllen die taschen brausen husch husch durchs gebüsch als lauscher das hörte fasste er hoffnung er richtete sich auf aber von draußen war noch immer kein anderer laut zu hören als das singen und brausen des windes wieder strich es über die steppe heran wird dieser verirrte wissen daß es nichtig ist den stein zu besitzen wenn er vergisst ihn richtig zu nützen dann brauste wieder das laub lauscht er nach draußen und schaut er die augen wird der zauber zerhauen aber die grausigen wölfe huschen ihm nach während er noch nachdachte was diese seltsamen worte bedeuten sollten sah er am rande der steppe schwankende lichter die sich näherten dann hörte er auch den dumpfen aufschlag von hofen allen voran das raschige trappel jalfs der wie ein grauer schatten über die steppe heran fegte und seinen rauen esel schrei ertönen ließ um den reitern die ihm nachfolgten anzuzeigen daß sie ihrem ziele nahe waren jalf blieb neben lauscher stehen und stupste ihn mit dem maul an als wolle er feststellen ob sein freund noch am leben sei als lauscher ihn im stirnfell kraulte schnaubte jalf zufrieden gleich darauf sprengten auch die reiter heran sprangen von ihren pferden und liefen mit erhobenen windlichtern herüber zu lauscher es waren drei männer in der tracht der beutereiter aber ohne zöpfe arnis leute sagte lauscher erleichtert ja wir sind arnis leute sagte der älteste der drei ein grauhaariger magerer mann dessen dünner schnurrbart in langen zipfeln über die mundwinkel herab hing hast du uns gesucht so lange daß ich dabei fast verschmachtet wäre sagte lauscher der alte gab einem seiner begleiter einen wink und dieser reichte ihm daraufhin ein rundes apfelgroßes gefäß trink einen schluck sagte der alte zu lauscher das wird dich wieder zu kräften bringen lauscher setzte die flasche an die lippen und kostete das getränk es schmeckte säuerlich süß prickelte ein bisschen und floß ihm dick wie honig durch die kehle er nahm einen kräftigen schluck und spürte sogleich eine köstliche erfrischung die ihm hunger und durst zugleich stillte und sich rasch seinen gliedern mitteilte wirst du reiten können fragte der alte es ist nicht mehr weit lauscher versuchte aufzustehen und zu seiner verwunderung fühlte er sich völlig wieder hergestellt nach diesem trank könnte ich mit euch sonst wohin reiten sagte er der alte lächelte das scheint dir nur so sagte er nach einer stunde wirst du plötzlich müde werden und sehr lange schlafen aber bis dahin sind wir längst bei unseren häusern ich danke euch dass ihr mir zu hilfe gekommen seid sagte lauscher ihr werdet wissen wollen wer ich bin und was mich zu euch geführt hat jetzt nicht sagte der alte dafür wird zeit sein wenn du dich ausgeruht hast rede erst dann mit dem gast wenn er satt ist und ausgeschlafen hat heißt es bei uns steig auf dein pferd und komm damit dich die müdigkeit nicht übermannt ehe wir zu hause sind jetzt wo er sich wieder frisch fühlte fand lauscher diesen brauch ärgerlich er hätte gern gesehen was dieser mann für augen machte wenn er erfuhr dass er den träger des steins vor sich hatte er tröstete sich mit dem gedanken daß er diesen augenblick irgendwann noch würde auskosten können und schwang sich auf sein pferd während sie langsam an der grenze zwischen steppe und wald entlang ritten hörte lauscher wieder den wind durch das hohe dürre gras streichen jetzt ist er gleich am ziel klang es herüber und als der wind das laub in den hohen baumkronen links des weges bewegte rauschte es das glaubt er wohl auch aber die wölfe hassten raschelnd auf lauschers spur dann legte sich der wind und sie ritten weiter durch die nacht im schein der windlichte erschienen die bauchigen umrisse von büschen hoben sich wie unförmiges getier aus dem dunkel und versanken wieder hinter der grenze des flackernden lichtkreises dann tauchten weiter vorne am weg die kantigen silhouetten von häusern auf helle fenster blickten den reitern entgegen und der rauch von holzfeuer hing in der kühlen nachtluft vor einem größeren haus zügelte der alte sein pferd und sagte wir sind zu hause steig ab komm herein und sei mein gast lauscher ließ sich von seinem pferd gleiten während er auf die tür zuging fühlte er eine wohlige müdigkeit in seinen gliedern in der stube nahm ihn eine frau beim arm und führte ihn geradewegs zu einem bett schon halb im schlaf ließ lauscher es zu daß sie ihm beim auskleiden half dann hieß sie ihn sich hinzulegen und breitete eine wollene decke über ihn seltsame augen hat diese frau dachte lauscher während ihm die lieder zufielen ihm war als stürze er in den bodenlosen abgrund in immer tiefere finsternis nur diese augen standen hoch über ihm zwei unendlich weit entfernte sterne am nachthimmel und sein rasender absturz blieb unter diesem doppelgestirn ohne angst franzendis franzendis Untertitelung des ZDF, 2020